Dass in München-Giesing gutes Bier gebraut wird, ist kein Geheimnis mehr. Heute kommt das dunkle Geheimnis zur Tage und das kommt mit einer kastanienbraunen Farbe, leichter Trübung ins Glas, in der Nase. Richtig kräftige Schokonoten, leicht Karamell, Röstaromatik und definitiv richtig Malz dominiert. Ja, cheers! Röstnoten leicht trocken, dezente Röstbittere, weiches Mundgefühl, kräuteriger Hopfen, richtig schön leicht im Mund, dennoch schön vollmundig. Angenehme Röstbittere, angenehme Hopfenbittere paaren sich zusammen zu einem dezenten langen Ausklang, natürlich sehr malzbetont. Richtig schönes bayerisch Dunkel, das Dunkle vom Brauhaus Giesinger aus München. Wenn ihr die ganze Story über dieses Bier sehen wollt, dann müsst ihr jetzt mein langes Video bei YouTube schauen.